Ja, lauf du nur davon. So, jetzt sin mer in der Nacht unterwegs. So, wo sollen mer dann da? Finden Sie ein Nachtsichtgerät. Na ja, so finster is es da wieder net, dass mer ein Nachtsichtgerät brauchen. Ach, die Dinger laufen da aa umeinander. Das war kein Treffer. Oh oh. Bleib mir ja vom Leib. Ja, das geht ja wieder super los. So, jetzt haut's einmal ab. So, spitzenmäßig, wir sind fast im Arsch. Ich hoff, es stehen nicht noch mehr auf dem Plan. So, zumindest haben wir schon mal ein Medikit. Da haben wir keine Muni. Dann nehmen wir mal die Schrotflinten. Okay, Jack, hören Sie zu. In Ihrer Nähe befindet sich ein kleines Lager. Ich weiß, dass der Kommandant dort über ein spezielles Nachtsichtgerät verfügt, das Sie sich besorgen müssen, bevor Sie durch den Regulator gehen können. Ach, dafür brauchen wir unbedingt ein Nachtsichtgerät. Na ja, gut, wenn er meint. Was haben wir denn da oben? Oh, da ist er, ne? Haben wir denn einen Speicherpunkt erreicht? So, Ding haben wir nicht dabei, Macheten, dass wir lautlos sind. Also, hilft's wohl nicht anders, dass wir mit brachialer Gewalt da durchgehen. Wer ist da? Hier ist niemand. Kommt der? Freilich kommt der. Kommen mehrere. Wo? Links? Hey! Bleib nur da, Alter. Naja, zumindest haben wir wieder Muni gekriegt. Gibt's denn da noch mehr auf dem Berg? Vielleicht gibt's ja Westen herum. Naja, leider nicht ganz, aber eine schöne Aussicht. Oh, da drüben gibt's was. Ach so, nur Medikit. Und so ein Granatenwerfer. Aber der bringt uns im Moment gar nix. So, mal wieder die ganzen Knarren durchlonen. Da haben wir auch noch Muni. Ach so, das ist eine andere Knarre. Ich hoff doch, es kommt bald einmal ein Speicherpunkt. Und irgendeiner hat uns grad entdeckt. Oh oh. Also die Raketenwerfer sind ja richtig nervig. Au, der ist vorbeigegangen. Aber er liegt. Das ist gut. Da verlieren wir aa bald, weil wir nimmer fee Energie haben. Ach du Scheiße. Ich nehme euch auseinander. Ich glaub, des überleben wir nicht. Er ist es! Kontakt verloren. Einer liegt. Oh, da sind da mehrere im Gebüsch. Ach du Scheiße. Die letzte Granaten. Oh, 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 oh. Wo ist er denn? Da ist er. Ach, da turnen noch mehr umeinander. So, irgendwann werden se mal rauskommen. Hoff ich zumindest. Aber das war nicht nur einer, da waren mehrere. Scheiße, mit der Gesundheit wird das echt noch zum Problem. Hab ich schon mal erwähnt. Weil die furchtbar schnell weg ist. Wo ist er denn jetzt? Was ist denn hier los? Da ist noch einer. Scheiße, ich seh nix. Der hat nicht getroffen. Stirb! Stirb! Das war zu langsam. So, was denn jetzt fürs Nachtprogramm? Oder steht noch mehr drauf? Erst einmal nicht. Naja, jetzt haben wir Muni, dafür keine Energie mehr. Und es ist natürlich ganz blöd, weil man einfach kein Medikit mitnehmen kann. Also mich stört's zum Beispiel. Und jetzt müssen wir noch in das Dorf rein. Zumindest haben wir einen Speicherpunkt erreicht. So, Scharfschützengewehr haben wir. Einen Schuss noch. Wer ist da? Dann gibt's wenigstens einen Toten. Wir müssen Medikit suchen. Ganz dringend. Wer ist da? Ja. Räuchert ihn aus! Wie gesagt, ganz dringend, weil sonst leben wir nicht lang. Ach, jetzt haben wir ein bissel mehr. Ach, das ist gut. Ach du Scheiße, wer schießt denn da ummert? Zeit für eine Tracht Prügel! Nö, nö, jetzt im Moment noch nicht. Jetzt zeig ich mich! Komm mal aus dem Weg, ich muss da. Granaten. Verschwind's jetzt einmal. Wo hat er sich nur versteckt? Im Haus herin. Oh. Da ist irgendein MG-Schütze ummert. Ja, an den MG-Schützen sollte man vielleicht mit dem Ding ausschalten. Genau da dahinter sitzt er. Des war er. Nimm das! Jetzt kemmen natürlich die annern Spinner alle. Da hinten hat's uns zerlegt. Ich weiß, dass du da draußen bist. Na, des is doch gut, wenn du des weißt. Ach, jetzt aa Schuss glei. Ja, hab ich schon erwähnt, dass wir e Problem haben mit unserer Energie. Wo is denn der? Da is er. Des hat er überlebt. Jetzt hab ich dich! Du kannst mich mal! Ah, leck. Ja, also es is brutal schwar. Man sieht's ja. Weil die aus allen Löchern kemmen, die Idioten. Und ich weiß gar nicht, auf wen ich als erstes schießen soll. Da oben den MG-Schützen, den müssen wir ausschalten. Was war das? So, und jetzt haben wir natürlich das Problem, wenn wir rennen, wissen sie natürlich gleich, wo wir sind. Das heißt, wir können uns doch eigentlich grad da verstecken und alles umballern, was uns vor die Linsen läuft. Granaten haben wir auch keine. Wo hat er sich? Der is noch nicht tot. Und die fressen aber extrem viel Kugeln. Ich glaub, des überleben wir auch nicht. Wo steckt der Kerl? Den haben wir auf einmal erwischt. Gut. Da rennen bestimmt noch welche rum. Das kann ich mir nicht vorstellen, dass das alle waren. Medikit, wo is denn eins? Da war eins. Da war eins. Vor unserer Nosen.